Okay, jetzt hammer des Rückspiel im Playoff der Champions League. Genau. So, ich hab in der Zwischenzeit noch e paar Verhandlungen gestartet. Und zwar mit Canales, mit einem spanischen offensiven Mittelfeldspieler und mit Alex Teixeira. Ich glaub, ich hoff, ich sprich des richtig aus. Ich glaub wahrscheinlich net. Auf jeden Fall versuchen mer den zu verpflichten. Der kost, wie viel kostet er denn eigentlich? Weiß mer net. Gut, macht ja nix, wir haben voll Geld auf dem Konto. Wir haben ein Angebot. Cissé ist schon wieder verletzt. Ein Angebot für Simpson. Ja, den könne mer eigentlich verkaufe, oder? Der spielt eigentlich eh net. 5,8 Millionen. Ja, nemme mer an. Das heißt, wir haben jetzt aber en Spieler weniger. Wir haben 27 Spieler. 26, der ist ausgeliehen. Und dann haben wir nur noch 25. Brauch ich vielleicht noch einen? Den kriegen wir net. Vielleicht noch ein junger Flügelspieler. Einen defensiven. Butko, der kann links und rechts spielen. Das probieren wir mal, oder? Ukraine. Ja, der kann sich noch entwickeln. Sonst haben wir nämlich keinen. Ich probier's einmal. So, und wir starten jetzt weiter Richtung Champions League. So, die spielen in Weiß. Oder spielen, ah, die spielen lieber in Rot. Sonst kennen wir's wieder gegeneinander. Oh, das ist nicht so gut. Ich glaub, Cabaye lassen wir diesmal daheim. Der nimmt den Kapitän. Florenzi geht dann da rein. Ui, da ist dann wieder nicht fit. Ja, dann lassen wir's so. So, also das Rückspiel in der Champions League, in den Playoff-Spielen. Das Hinspiel haben wir 2:0 gewonnen. Das heißt, wir haben eine super Ausgangsposition. Aber natürlich können wir's immer noch vergeigen. Ich hoff einmal nicht. Im Grunde gelangt uns, ja, Unentschieden. 1:0 Niederlage tät uns auch nicht aus der Bahn werfen. Aber wenn, dann wollen wir das schon gewinnen. Wen haben wir noch? Ronaldo. Und Demba Ba, ja, drüber. Den hat er nimmer erwischt. Au, das war nicht gut. Das war sehr unklug. Es gibt eine gelbe Karten gegen unseren Holländer, Neeskens. Haben die gelben Karten eine Auswirkung auf die Gruppenspiele? Ich glaub einmal nicht, oder? So, Neeskens. Ben Arfa. Ronaldo, erwischt, ne? Da ist keiner. Ja. Ronaldo wieder. Ja, und Ben Arfa, da is doch. Na, net Ben Arfa, Demba Ba war's. Unser bester Stürmer. Ja, so leicht geht's. 1:0. Und es heißt auf jeden Fall schon mal, es gibt keine Verlängerung mehr. Und jetzt müssen die anderen vier Tore schießen. Ja, genau, vier Tore müssen die schießen, um noch in die Champions League zu kommen. Aber wahrscheinlich schaffen sie es nimmer. Aber wir haben ja erst 11 Minuten gespielt. Es kann noch viel passieren. Aber ich glaub einmal nicht, dass die jetzt noch vier Tore schießen. Bradley. So, der Kapitän. Und Ronaldo flitzt wieder. Ja, der kommt da. Und zacki, da is er, 2:0. Und diesmal war's Ben Arfa. Da war ein richtiges Durcheinander im Strafraum. Ja, da hat sich keiner mehr auskennt. Und so können wir abstauben. Und es steht jetzt 2:0. Also jetzt müssen schon fünf Tore schießen. Also jetzt ist schon ziemlich sicher. Und das heißt, wir dürfen in der Champions League durchstarten. Zuerst hab ich erst mit der Ding gerechnet, mit der Europa League. Demba Ba. Burdisso. Bradley. De Rossi. Santon. Flügelwechsel. Ja, das war Farfan. Also AS Rom schwer angeschlagen. Im Hinspiel haben sie schon nicht so gut ausgeschaut. Und jetzt noch schlechter. So, Fehlpass. Jetzt vielleicht Laudrup. Ja, das war nix. Krul hat ihn wieder. Geht drüber und gibt Abstoß. Osvaldo. Florenzi. Santon. Es gibt Abstoß, es war Ronaldo noch dran. Und es ist kein guter Kopfballspieler. Zumindest bei uns nicht. Bradley. Immer noch Bradley. Laudrup. So, Jefferson Farfan. Ja, der kommt nicht an. Oh, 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 der möcht da durch. Bradley. Das war der Pfosten. Jetzt sind sie schon richtig im Pech, die Römer. Es gibt Ecke. Die erste. Ach so, da war Farfán noch dra. Gut, da gibt's Abstoß. Das is, was, Klinsmann haben die dabei. Das is aa einer von die Klassikspieler. Ronaldo setzt sich durch. Neeskens. Okay, das war's mit der ersten Halbzeit. 2:0 der Spielstand. Schaut super aus für uns. Und wir sind da klar im Vorteil. Und wir könnten eigentlich wechseln, ne? Wir könnten jetzt Neeskens außer do. Und den jungen Oscar eini do. Wobei Neeskens ja auch jung is. Aber ich glaub, es is wirklich ganz gut, wenn wir noch ein, zwei Spieler verpflichten, damit wir, ja, mehr in der Breite die Mannschaft ausbauen. Falls sich einer verletzt oder so. Nicht, dass es da irgendwie knapp wird. Vor allem, weil wir in drei Pokalen unterwegs sind wieder. Farfán. Und das war Foulspiel, es gibt Freistoß. So, mal schauen, ob er den in den Winkel hauen kann. Ja, der geht drüber. So, Oscar fangt den Ball ab. Coloccini genauso. Farfán. Ja, das war sehr rabiat. So, für uns gibt's natürlich Gelb gegen Dodo, der ehemalige Römer. Tadej kann nicht flanken, wird abblockt und gibt die erste Ecke für Rom. Nein, die zweite. Jetzt gibt's die dritte. Ja, probieren sie's mit der Brechstange. Aber das wird nix. So wird es natürlich nix. Jetzt dann Laudrup aber. Foul an Oscar. Balzaretti. Osvaldo, von dem sieht man halt auch nicht so viel. Im Hinspiel war er aktiver. Ja, das war jetzt grad wieder so eine unkluge Aktion von uns. Steven Taylor war's. Und wir sollten vielleicht aa wechseln. Dann ma vielleicht einmal Steven Taylor aussi und Andrioli enni. Ja, das war die größte Chance. Oder die zweitgrößte Chance, besser gesagt. Für den AS Rom, die erste in der zweiten Halbzeit. War das abseits? Na. Ja, Ben Arfa is ko Rechtsfuß. Und es war e blöde Position grad, da hat er schlecht schießen können. Aber es macht nix, wir führen weiterhin 2:0. Tadej. Florenzi wieder. Omar Flitz, Ben Arfa. Gut, gibt Ecke zumindest. Die zweite für uns. Geht allerdings drüber. Okay, weiter geht's mit einem Einwurf. Wir wollen jetzt nochmal wechseln. Dann ma vielleicht Santon außer. Und es kommt Ryan Taylor. Florenzi. Ronaldo. Gut, weg is er. Osvaldo. So, es gibt Gelb gegen Ryan Taylor. Na, Andrioli war's. Unser italienischer Innenverteidiger. Krul geht auf Sicherheit und klärt zur fünften Ecke. Ja, und da is passiert. Der Ehrentreffer für den AS Rom. Und es war, wer war's? Osvaldo. Ja, das soll ihnen vergönnt sei. Der Ehrentreffer, dass se net ganz leer ausgingen. De Rossi. Und Demba Ba. In der Mitte läuft Ronaldo mit. Ja, das kann er besser. Um einiges. Dodo. Das war abseits, das war klar abseits. Da waren wir en Tick zu spät wieder dran. Farfán klärt. So, nochmal Newcastle. Und es gibt Foulspiel. Und nochmal en Freistoß für uns. In 30 Meter Entfernung, jetzt e gute Flanke. Ja, war nicht so gut. Da wird nochmal geklärt. Jetzt müsst er mal. Ja, er pfeift ab. Ja, also willkommen in der Champions League. Newcastle mischt also ganz oben mit. Unter den Besten Europas. Ja, und der AS Rom darf leider nur in der Europa League mitspielen. So, dann spielt der FC Basel spielt auch mit. Leverkusen ist dabei. Anderlecht spielt mit. Und Sporting Lissabon. Ja, super.